Komm, Liebes. Zeit für die Rituale. Hm? Stell ihn dorthin. Vorsicht, Shoria! Du sollst immer glücklich sein. Mehek, ich wünsche dir viel Glück und Erfolg. Hey, Mehek. Berühr auch meine Füße. Ich bin schließlich die Tante deines Mannes. Gott segne dich. Entschuldigung. Berühre meine Füße nicht. Ich bin nicht so alt wie Sie, also behandle mich nicht wie Sie. Berühr ihre Füße nicht. Sie würde dich sowieso nur verfluchen, hä? Shoria? Wo ist Shoria? Er ist gegangen. Mehek, du weißt doch, dass er nicht an diese Rituale glaubt. Harish. Karuna, was ist hier los? Warum dieses Schauspiel? Du weißt doch, was los ist. Warum machst du immer so ein Theater? Und eine Sache noch. Ich werde dir nicht meinen Segen geben. Und auch kein Geschenk, dass das klar ist. Und jetzt, entschuldige mich. Mehek, jetzt wo du hier lebst, ist es deine Aufgabe, dich um das Haus und um Shoria zu kümmern. Karuna, was ist los? Ist heute irgendwas passiert? Ich finde, das ist alles nicht normal. Er hat den Pavillon ganz plötzlich verlassen. Und dann kam er lange nicht zurück. Karuna, ich weiß einfach nicht, was ich davon halten soll. Weißt du, ich bin sehr glücklich. Aber ich habe das Gefühl, dass etwas nicht stimmt. Bitte, sag mir, was los ist. Ja. Ja, ich glaube, Shoria ist heute ein bisschen traurig. Weißt du, Liebes, als er den Pavillon verlassen hat, um mich zu holen, da haben sich Shoria und sein Vater wie so oft mal wieder gestritten. Weißt du noch, wie Harish dich weggestoßen hat, als du seinen Segen empfangen wolltest? Genau. Das ist der Grund. Deshalb ist Shoria so wütend auf ihn, Liebes. Mehr ist da gar nicht gewesen. Aber Karuna, geht es Shoria ansonsten gut? Grandma, soll ich noch schneller fahren?
Ich muss es Mehek irgendwie sagen. Shoria, wie findest du die Überraschung? Das ist noch gar nichts. Ich habe die Fotos von eurer Hochzeit entwickeln lassen. Mehek wird begeistert sein. Genau. So begeistert. Ich weiß, was meine Schwester mag. Shoria, keine Sorge. Du kannst Meg sagen, dass du den Raum dekoriert hast. Sie wird beeindruckt sein. Was denkst du? Oh, wow. Das ist ja wunderschön. Ich danke euch. Aber jetzt ruht euch aus. Ja, klar. Shoria, du kannst doch an deinem Hochzeitstag nicht so deprimiert aussehen. Sonst wird deine Frau noch alles erfahren. Weißt du, Mehek hat mich heute gefragt, warum du so traurig aussiehst. Ich befürchte, sie vermutet irgendetwas. Bitte, hör mir zu, Shoria. Weißt du, du warst nicht für das verantwortlich, was damals passiert ist. Wie kannst du so etwas sagen, Mom? Ich habe das Gefühl, Blut an den Händen zu haben. Ich muss Mehek einfach die Wahrheit sagen. Mom, was soll ich tun? Was soll ich tun, Mom? Shoria! Hör zu. Du trägst das hier unter deinem Rock. Eins sage ich dir, Shoria wird absolut begeistert sein, wenn er das sieht. Bist du verrückt? Nein. So etwas ziehe ich nicht an. Hey, was soll Mehek anziehen? Hallo? Hast du keine Manieren? Kannst du nicht anklopfen? Vicky, Shoria scheint besorgt zu sein. Ist alles in Ordnung? Er ist bestimmt nur nervös. Heute ist eure Hochzeitsnacht. Hey, du bist mein Schwager. Also, bringst du mich nach Hause? Gerne. Alles Gute. Mehek, ich habe eine Bitte an dich. Ja, Karuna. Worum geht's? Mehek, Shoria ist ein bisschen traurig. Bitte, frag ihn nicht, warum er traurig ist. Selbst wenn er versucht, darüber zu sprechen, lenk vom Thema ab. Verstehst du, was ich meine? Ja, Karuna. Mehek, ihr beide fangt jetzt ein ganz neues Leben an. Bitte sorgt dafür, dass er sich wohlfühlt, dass er sich nicht sorgt. Als seine Frau ist das auch deine Aufgabe. Warum denke ich so viel nach? Ich habe Mehek versprochen, keine Geheimnisse vor ihr zu haben. Ich muss ihr die Wahrheit sagen. Ich liebe sie wirklich. Also sollte ich ihr alles sagen und keine Angst vor den Konsequenzen haben.
Meg, ich muss dir etwas... Was ist das? Guckst du keine Bollywood-Filme? Du hättest wenigstens etwas recherchieren können. Frag mich jetzt nicht, was in der Hochzeitsnacht passiert. Trink! Ich muss wirklich mit dir sprechen. Du bist wirklich ein Idiot. Du hast die ganze Milch ausgetrunken. Die hätten wir uns doch eigentlich teilen müssen. Was soll denn das? Was meinst du? Heute ist unsere Hochzeitsnacht. Und ich dachte, du freust dich darauf genauso sehr, wie ich mich freue. Ich dachte, du hebst meinen Schleier und bist nett zu mir. Du wirst romantisch und dann... Aber du hast scheinbar keine Ahnung. Bevor wir geheiratet haben, konntest du mir gar nicht nahe genug kommen. Und jetzt plötzlich, jetzt, wo du die Möglichkeit hast, mir näher zu kommen und mit mir zu schlafen, willst du nur mit mir reden. Meg, ich muss dir etwas Wichtiges sagen. Ich will aber gar nichts davon hören. Meg, bitte, es ist wichtig. Nein, ich will lieber erst etwas Romantik. Meg, bitte. Hey! Meg, komm mit mir. Ich sage dir, welches Ritual jetzt dran ist. Ich will dich nicht nerven, aber komm mit. Dolly, bitte lass sie. Shoria, du wartest. Dolly. Ja, also was ich Dolly, meine bitte, ist... lass sie los. Ich glaube nicht an so etwas. Bitte, lass sie. Wir können die Rituale nicht ignorieren, nur weil du nicht dran glaubst. Die Braut muss einen ganzen Tag fasten und den Tempel unserer Familiengottheit besuchen, bevor sie die Ehe vollzieht. Was? Aber das ist bei uns doch gar nicht Brauch. Karuna, in Mathura ist es Brauch. Und ich bin Shorias Tante. Also muss dieses Ritual vollzogen werden, ne? Was ist hier los? Dolly, bitte. Ich lasse nicht zu, dass Meg grundlos fastet. Dolly, darf ich den ganzen Tag lang nichts essen? Ja, nichts trinken. Und ganz bestimmt überhaupt nichts essen, hm? Aber wie soll ich den ganzen Tag ohne Essen? Meg, du wirst das nicht tun. Verstanden? Dolly, ich respektiere dich wirklich. Aber ich lasse nicht zu, dass sie fastet. Verstehe, Meg. Ich habe viel Gutes über dich gehört. Karuna meinte, dass du eine anständige Frau bist, die die Gefühle von anderen respektiert. Sie meinte, du respektierst andere, hä? Stimmt das, hä? Du hast den ersten Test nicht bestanden. Hast du keinen Respekt vor den Gefühlen all deiner Familienmitglieder? Oder bist du so schwach, dass du es nicht schaffst, einen Tag ohne Essen zu überleben? Dolly, ich werde das tun, was du sagst. Geht doch. Diese gerissene Tante Dolly hat geschafft, was ihre dumme Mutter nicht geschafft hat.
Das ist so unfair. Ich muss neben der Tante meines Mannes schlafen. Ich muss ihr Schnarchen ertragen, anstatt eine schöne Zeit mit meinem Mann zu haben. Ich muss Meg die Wahrheit sagen. Bis dahin kann ich ihr nicht in die Augen sehen. Ich kann nicht schweigen, ich muss mit ihr sprechen. Ja, Mohit. Ich brauche deine Hilfe. Was habt ihr vor? Wohin bringt ihr mich? Ihr habt mich aus Dollys Zimmer geholt. Wenn sie mich erwischt, kriege ich Probleme. Meg, selbst wenn, dann sagst du allen, dass du ein Date mit deinem Mann hast. Du darfst die Hochzeit nicht vollziehen, aber ein Date wird doch erlaubt sein. Jetzt komm. Wow, Shoria. Es sieht unglaublich aus. Du bist ein Rockstar. Du hast aus deinem Restaurant ein Pub gemacht. Komm jetzt. Lassen wir das frisch vermählte Paar etwas alleine. Wollen wir tanzen? Gerne. Musik bitte. Kommst du mit? Wirkt die Droge wirklich? Aber Sveta, diese Droge ist eine der stärksten. Wenn sie in den Körper gelangt, verliert man den Verstand. Man verliert die Kontrolle über sich selbst. Nur ein Tropfen davon macht einen so wütend, man kann nichts dagegen tun. Man dreht durch. Wie schön. Meg, ich muss dir etwas sagen. Danke, dass du diese Nacht so besonders für mich machst. Meg, ich muss dir etwas Wichtiges sagen. Shoria, lass uns diese Party genießen. Alle haben so viel Spaß. Meg, bitte hör mir eine Minute lang zu. Ich muss dir die Wahrheit sagen. Shoria, ich werde dir bestimmt zuhören. Aber du hast eine Überraschung für mich geplant. Wenn ich dich um etwas bitte, würdest du es mir geben? Dir gehört alles, was ich habe. Okay. Versprich mir bitte, dass wir uns niemals trennen werden. Und dass wir nichts voreinander verstecken, egal was passiert. Und wenn einer einen Fehler macht, dann werden wir einander vergeben. Wir vertragen uns immer, bevor der Tag endet und wir schlafen gehen. Versprichst du mir das?